Herzlich willkommen zurück bei der Mission Michael gegen den Rest der Welt. Naja, wohl eher die furiosen 4 gegen, oder die fantastischen 4 gegen den Rest der Welt. Weil ganz ehrlich, was hier abgeht, das geht nur keine gescheite Kuhhaut. Klughaut vor allem, ja, das auch nicht. Ne, so, wir haben Kapitel 8, wir sind zu 4 gegen ursprünglich 19, okay, momentan nur noch 14, trotzdem. Wir haben hier echt noch starke Typen vor uns, vor allem Saizo und Orochi, wir kennen das. Yukimura ist natürlich Neuland für uns, okay, trotzdem einfach nur fies und die hören einfach nicht auf uns. Und ich hoffe inständig, dass das Spiel mir nachher hört und noch einen 5. Charakter schickt, wie Silas zum Beispiel, so etwas. Weil ich brauche dringend Verstärkung in unserem Team. Ich bin einfach nur überlevelt, mit Schuhe 14 bereits. Gunter kann es eigentlich nichts gebrauchen, der ist weiterentwickelt, aber sonst hat er nichts drauf. Ja, ein paar Fähigkeiten, cool, das war's aber schon. Asura, wie man es kennt, eigentlich nur zum Supporten ein bisschen. Felicia eigentlich auch, bis sie halt mal noch neue Items hätte, bis dahin. Ja, momentan läuft es echt ein bisschen scheiße. Kann man sagen, Gunther. Du bist ein ganz guter. Ich bin gespannt, wie weit wir hier vorwärts kommen. Ich meine, Ziel natürlich schon, hier Kapitel noch abschließen in diesem Part. Andererseits, so. Dass nur ein Feld weit geht. Still Goffif, du. Was ist denn Goffif? Also im Prinzip glaube ich echt, ich kann mit Michael alles im Alleingang machen, vielleicht Kunden noch zur Abwehr ein bisschen verstärken und dann Felicia und dann so noch zum Supporten fertig. Und vielleicht ist es ja vom Spiel aus so gedacht, dass man es so machen sollte, aber ich komme noch ein bisschen verarscht, wenn ich ehrlich sein soll. So. Ich würde sagen, Siegen wäre eine Variante gewesen. Aber geht auch so. Der mit Eisenschuriken zu kämpfen war. Dann kann ich eigentlich auch direkt schon nach vorne gehen. So. Ja, wollen wir deswegen. Ich glaube echt, ich mach's momentan mal so. Vielleicht ab und zu mal Gunther nach dem Finisher setzen. Natürlich, komm ich noch hinterher. Du bist ein Arsch mit Ohren. Pff. Asura würde mal ganz kurz singen. Ich dachte jetzt, ich hatte die Hoffnung, dass er ein Verbündeter plötzlich ein Roter und dann mal so, ach nö. Ernsthaft? Natürlich kann Gunther ihn nicht erledigen. Mann, Gunther! Oh. Ich weiß, übertrieben, aber alles andere... Moment mal. Felicia Asura hat jetzt gerade im Feld des Feindes... Nein! Ich hab doch keinen Bock drauf. Sorry, ich gehe hier kein Risiko ein, könnt ihr vergessen, Leute. Da ist mir zu doof. Okay. Nochmal von vorne, wenn ich bieten darf. Oh, eine Rettung. Gut. Vermutlich hätte Asura es überlebt. Ich schätze schon, aber ich will ja kein Risiko eingehen. Nee. So, das hingegen geht natürlich problemlos. Weil Asura kann dann natürlich nochmal laufen lassen und daher ist das kein Problem. Du. Und der Michael blockt hier ab. I'm singing for you and in the rain. Was da kommt gar nicht hin, war? Der auch nicht? Okay, wie sieht's aus mit euch? 94, ich wäre dankbar, wenn du triffst. Sonst hätte ich ein little bit Problem. Dankeschön, Gunther. Ja, du sagst es.
Wie gesagt, wenn ich Grund trainieren muss, dann unbedingt nochmal mit dem Siegel zurückstufen auf Grundstufe, weil dann werden sie dann beschissen. Klar, er hat gute Fähigkeiten, Geschwindigkeit, aber Geschwindigkeit ist schon... Also Stärke, Fähigkeit will noch gehen, aber Geschwindigkeit geht für den Erzritter überhaupt nicht. Nö, weigere mich. So. Und dann Steinjungfer, Eisenjumi tut natürlich weh, sie hat keine hohe Defense, scheiße. Kommt noch einer nach? Nö. Gut. Kann ich langsam nach vorne gehen. Wenn jetzt einer kommt, kein Problem, wir sind sowieso alle hier vorne. Was das noch für Schaden kriege, obwohl ich die richtige Krieger, also die richtige Waffen und so weiter habe, das gibt mir zu denken. Wir schaden auch ein bisschen. Okay, sind weg. Okay, ich mach mal Stahl an, dass es ein bisschen mehr Schaden macht. Und guck mal, ob er trifft und nicht. Der gute Gunther. Vielleicht macht er auch einen Crit. Er hat so viele Fähigkeiten. Natürlich die andere Variante war aber immer Fähigkeiten gehen für Fähigkeiten aktivieren. Wäre gar nicht mal so doof. Oh, kein Damage. No Damage von Michael. Oh, nö, zu wenig. Mann, nee, es ist so eintönig. Aber ich kann nichts tun. Ich muss so handeln, alles andere wäre Kamikaze. So, 100%, das lobe ich mir. Kann auch mal Gunther einen Schlussstrich setzen. Oder wohl eher einen Schlusshieb durchschneiden. So, Turnschlüssel. Das passt soweit. Den kannst du hier auch mal ein bisschen trainieren. Bam, boom, boom, bam, boom, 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 boom. So, vielleicht mal Asura, nur damit ich da mal ein bisschen gelevelt bekomme. Dankeschön. Asura, show me your move. Ja, was er doch Felicia. Truhe knacken. Meisterlanze halten. Die kannst du sogar einsetzen. Was? Ich wollte gerade sagen. Kritischen Treffen Bonusschaden. Oh, ja, eine Meisterlanze. Okay, ich meine, er hat ja Fähigkeiten, also von dem her klappt's. Eigentlich relativ unnötig zur Zeit, aber hey. Was du kannst besorgen, das verschieben nicht auf morgen. Level 6. Ja, geht doch langsam. Das Feld ist jetzt genau wo? Du hast noch eine Waffe für 2 Felder. Das ist noch ein bisschen kontraproduktiv. Ich meine, klar, ich kann ihn angreifen, aber bringt nicht viel. Also Selbstkill. Dankeschön. Ich würde mal sagen, wir gehen weiter. Wohlgemerkt, zwar noch keine neuen Einheiten, ne? Wir müssen ihm noch alleine. Eben noch die fantastischen 4. Die wollen hier ein Bier. Wenn die Verteidigung Gunther auch hat, das ist ja echt... Das ist traurig, wenn er sein soll. So, angelockt und abgeblockt. Also ich auch ein bisschen hoffe, dass nicht so ist irgendwie die, wie soll ich sagen, anderen Einheiten, die es natürlich noch im Spiel geben wird. Also, wie bereits mal erwähnt, ich hoffe ja auch, dass neue Einheiten aus beiden Königreichen kommen, zum Beispiel irgendwie Camilla plus Hinoka und Sender plus Ryoma, also im Sinne sogar, ich hoffe, dass wir eigentlich alle kriegen, alle Familienmitglieder, aber ich hoffe bitte nicht, dass sie erst zum Schluss kommen. Im Sinne von, ja, in den letzten 3 Kapiteln kriegen wir alle Einheiten, wäre total scheiße. So, dann kriegt man ein bisschen. Okay, wo zwar einen normalen Crit haben, kannst du wieder Mond einsetzen. ,30% Crit und dann machen wir natürlich nichts draus. Okay.
Ja, gerne ein bisschen. Hat mir so 2 Schaden reichen. Ne, waren ja 4. Da wird der Hund da in der Pfanne verrückt. Danke. Ja, bitte. Jetzt killen bitte auch. Das ist ein bisschen eisig. Obwohl ich sie ja bei Vermächtnis eher Feuer trainiert habe. Zum Lava-Schuriken und so weiter. Aber ein anderes Thema. So, und ihm noch alles ein bisschen funkstiller. Muss ja nichts Schlechtes sein, ja, von dem her. Kommt eigentlich alles so von oben. Ben K will zu uns dagegen stellen. Okay, dann haben wir natürlich noch einen Onibaba. Katana ist ja eigentlich kein Problem. Oh, eine Kombination, dann könnte es doch ein Problem werden. Komm schon, Crit. Ja. Meisterlich aufgespießt. Dankeschön, Gunther. Du bist mein Gunther. So, ne, sie blockt das sowieso ab. Das heißt, kannst du gar ein bisschen weit nach oben gehen. Hast du eigentlich hier? Achso, da war ein... Da dachte ich gerade, hä, Truhe? Hallo, wo ist der Truhenschlüssel? Aber die ist da drüben. Ich war gerade ganz kurz ein bisschen für... Ach du Scheiße. Gut, ich habe 6% Crit-Chance, aber trotzdem. Das ist ja holy moly wenig. Er setzt sogar den Mond ein, krass. Not a chance. Ja, Michael sagt's ja. Da ist doch alles irgendwie sinnlos, Freunde. Ein klar, Glück haben wir Asura. Ja, aber trotzdem. Irgendwie wird er nicht so richtig warm mit unseren Truppen. Stahlhanse, wenn ich treffe. Ist mir zu gefährlich, das sollen doch lieber das Yato machen. Ich bin immer noch überfragt, ob ich das am Schluss regle. Den 3 hier oben. Gut, ich meine, wenn er wirklich nur das Feld hier, was angezeigt wird, geht, kann er natürlich erst einmal... Oh. Das mal Saizo unlocken quasi hier drüben, wann ist er erstmal hier war. Greift dann mit dem Nestrupp direkt mal hier rüber, um sie anzulocken. Ich habe trotzdem keinen Bock drauf. No Bock für Michael, no Bock für Michael. Als Shuriken ist eine rote Waffe, aber da ist noch etwas Blaues dagegen. Habe ich nicht, aber ich habe ja noch meinen Shuriken, ne, das ist auch geil. Sag Shuriken und sag was anderes an. Wieso Shuriken? Nee, sind so... Mann! So. Gut, das klappt soweit. Ich frage mich echt, wann mal hier ein neuer Charakter kommt. Also wie gesagt, ich hoffe, der kommt noch, bevor wir hier durch sind. Wobei, Level 5, Level 1 halt bereits anentwickelt. Wenn ich einmal angreifen könnte, der hat nie eine magische Einheit und so etwas. Ach, egal. Schaffen wir schon. Aber nicht so. Obwohl, der Crit-Wert, der gefällt mir. 30%, das ist besser als gar nichts. Offenbar nicht genug für ihn. Ja gut. Machen wir es halt anders. Ich singe für dich. Wie war der Typi noch? Oh, 8. Das ist ein bisschen zu viel. Wobei, er schafft natürlich auch mit dem Schwert fertig. Ja, Waffenlevel trainieren muss auch sein, Leute. Was?
and geil. Habt ihr das gerade richtig verstanden? Jetzt wäre es sogar and geil. Aber ja so and geil. Irgendwie sowas hat er gesagt. Krass. And geil. Da muss man zustimmen. Not fail, dem Heilen empfehlen. Das wäre noch was. So, Heilungszone. Auch hier, man weiß nie, wann man mal zurück muss. Hier hinsetzen, sie soll bitte singen. I'm singing for you. Dankeschön, das tun wir auch beide. So, wer kommt hier? Eisenjuni wieder mal. Du ein Schlüsseltypi. Moment. Eine blaue Waffe. Auch was Grünes. Jo. Ist grün. Hätte ja klappen können. 11 finde ich ja schon ein bisschen sehr wenig, Freunde. Und nicht mal doppelt nix, Alter. Ist der lahmarschig. Ja, wenn er unbedingt sterben will, kein Problem. Oh, Michael, kannst du bitte übernehmen? Und ist irgendwie reif für die Rente. Ja, klar, mit der Sternlanze könnte ich ihn treffen, aber wer sagt mir, dass es garantiert klappt? Keiner. Eben. Wobei ich muss ganz klar zugeben, wenn Gunther sterben würde, wäre es das Ende der Welt. Nicht wirklich. Aber zum aktuellen Zeitpunkt wäre es sehr, sehr unpraktisch. Sehr unpraktisch. So, was haben wir hier? Nochmal ein Eisen-Yumi-Typ. Jo. Könnte ich eigentlich Rotschi so anlocken, wa? Da guck mal die Residenz an, also da muss schon was kommen, damit die da irgendwie Probleme hätte. Das hat für einen ganz kleinen Moment so aus, als hätte er plötzlich einen Crit gelandet. Ich dachte mir so, hä? Der kann critten? Why that? Jo, Kleinvieh macht ja auch Mist. Das ist irgendwie die Rüstung, die Gunther anhat. Ich habe immer das Gefühl, dass er irgendwie zu wenig an hätte. Es wird irgendwie noch ein Teil fehlen zur Rüstung. So, kein Problem, wir können Turnschuss mitnehmen. Aber ihm sowieso, er kann es zum Lager schicken. So, machen wir die Truhe auf und ein Wurmtöter. Freunde, wir kriegen hier total die krassen Waffen, aber ja nichts dagegen, gar kein Problem. Aber es macht mir gerade ein bisschen Angst. Hallo, Kapitel 8, wir kriegen total krassen Waffen, Panzerbrecher, Schnitter, Wurmtöter. Und ich habe kaum Leute, die das einsetzen können. Ja, vielen Schrank dafür auch. So, kann mal das Ding testen. In der Theorie wegen Asura. Asura sage ich schon. Kinorochi natürlich, hä? Sie kommt wie gesagt bis dahin. Wenn ich sie erstmal dahin stelle, mein, sie wird sowieso nicht killen. Könnt ihr vergessen, Leute. Problem ist, könnte ich schnell fliehen, falls notwendig sein sollte. Pack ihn mal hier rüber. Wechsle mal auf mich, so. Versuchen wir es mal. Ich bin Orochi, getreu der getöteten Königin Hoshidos, Milady Mikoto. Ich kann euren Handel niemals verzeihen. Ich räche Milady Mikoto. Und ihr werft euch meine Magie. Ey, ihr habt nichts getan. Ey, das war meine... Ich hab doch nicht meine eigene Mutter gekillt. Ihr seid jetzt komplett wahnsinnig geworden. Wow. Ja gut, das mit der Eismagie muss jetzt... Ups. Okay, zurückziehen. Ich dachte gerade, jetzt haben wir verloren.
Es wäre schon cool, wenn ich es noch reinsetzen könnte, mal so nebenbei. Okay. Eisenschuriken, da ist eine rote Waffe, braucht was Blaues. Blau, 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 wie der Ozean. Wir haben nichts Blaues. Wieso haben wir nichts Blaues? Egal, am Drachenstein, das war es genauso gut. Gespannt, kommt direkt beide? Ne, kommt nur einer. Gott sei Dank, ey. Ja, bei dir kommt natürlich echt ein bisschen Problem gehabt. Ich bin Saizo, Milord Ryumas getreuer. Ich bin sicher, sei für das Verschwinden Milords verantwortlich. Kann mir eurem Verrat nicht verzeihen. Ihr glaubt nicht ernsthaft, dass ihr eine Chance gegen mich habt, oder? Guck mal, Drachenpower. Und jetzt sind noch so mutig? Offenbar schon. Du bist irgendwie auf... Ich kann nicht reden mit denen. Keine Chance. Die wollen unbedingt draufgehen. Ja, dann, wenn das so ist. Falls Yukimura angreift. Sicher ist sicher. Sei so, sorry Kumpel. Und du stehst mir irgendwie im Weg. Voll mit dem Drachenfuß in die Fresse. Jo, das müssen Schmerzen sein. Kriegen eigentlich etwas von dem Stahldolch, wa? Soll er vielleicht doch ein bisschen noch tauschen hier. Nur für den Fall der Fälle. Wir sind aber sicher nicht bei dem. Vielleicht kurz warten, dann werden sie noch gesenkt. Wie sieht es mit der Partzeit aus? Eigentlich wäre es ein bisschen drüber, war so wie es aussieht. Aber es wäre Part 9 war plus Cutscene nach. Kann ich aber direkt schon einen Turm abspeichern. Eine Burg abspeichern. Nachher war es jetzt noch zu Ende. Wir treffen uns verbinden. Okay, das ist jetzt kein Problem mehr. Steigen wir uns Bonusschaden zu. Eine geile Fähigkeit eigentlich. What? Alter, ich brauch den. Du kannst Trankgeist jetzt direkt nochmal. Bist du wahnsinnig, Alter? Okay, Leute, ich will ihn. Also jetzt nicht so, wie es sich anhört, aber doch. Der macht noch guten Damage. Der macht leider scheiße guten Damage. Bei Strohdolch. Weiß nicht, muss man sich bewegen, weil wenn ich ihn gar nicht mitnehme ins Team, ins Fertige, bringt es nicht, hier irgendwie drauf zu schlagen. Logisch, wa? Das machst du nicht mal so. Milady Mikoto, ich hoffe, ihr seht zu, wo ihr mir auch sein mögt. Weil diejenigen bestrafen, die Hoshido schaden wollen. Wenn meine Mutter noch hier wäre, die würde mir verstehen, die wird alles unterbinden. Wir werden wieder Freunde. It's not your time yet. So, wenn wir sagen, das erste war das. Der ist so doof. Ich meine, er könnte noch im Feld zurückgehen. Er könnte gar nicht angreifen. Was macht er in seinen sicheren Tod? Der von mir aus. Tschüss. Yukimura. Ist das wirklich möglich? Nun, so sei es. Er hat mich geschlagen. Irgendwas von dem, was er da bei sich trug, Yukimura, da zittert noch etwas. Ganz crazy. Ja. Keine neue Einheit. Oh. Silas, wo bist du? Ich verstehe nicht. Wir sind besiegt. Warum tötet ihr uns nicht? Weil diese sinnlose Gewalt uns nicht weiterbringt. Ich weiß, wie wir sie beenden können. Aber dafür brauche ich eure Hilfe. Ach, 12 bedeutet, sich gegen Hoshido zu stellen. Und ihr sagt, ich muss dies tun, um Hoshido zu helfen? Ich glaube euch nicht. Der wäre so schön gewesen. Wie kann ich jemandem trauen, dass er gegen alles gewandt hat, was ich liebe? Genau, wir tun euch nur, bringt ihr die Lebenszeug, die ihr genommen habt. Bringt mir Lady Mikoto zurück und vielleicht hören wir euch dann an. Es gibt keine andere Möglichkeit. Ich muss mich opfern, um unser Land von diesen norischen Teufeln zu befreien. Ich zeige euch, was wahre Hingabe und Loyalität bedeutet. Uah. Zurück! Er wird sein Leben opfern und versuchen, uns dadurch zu schaden. Macht er das? Sei so, hör auf! Ich glaube an Hoshido. Ich halte euch auf, selbst wenn ich mich dafür opfere. Ja! Nein, Bruder, du liegst falsch. Kaiser lebt doch noch!
Hör auf, bitte! Sei so, tu meinem Bruder nix! Sakura! Ja, wir kriegen neue Einheiten, geil! Case, Sakura! Wieso mischt ihr euch rein? Das aus jetzt von wegen Explosion! Kommt gerade wieder ein bisschen vor, als würde ich ja Pokémon Gelb zocken. Robert, setz Finale ein! Boom! Diese Leute verdienen ihr Schicksal. Diese Leute verdienen ihr Schicksal, sind gegen Hoshido gewandt. Bruder, sei nicht zu voreilig. Du kannst mir dauernd Michael vertrauen. Als Noah gefangen war, hat mir Michael geholfen zu fliehen. Er, ein Feind, rettete mich, ohne über die Konsequenzen nachzudenken. Michael ist eine gutherzige Person. Sieh doch, sogar während des Kampfes hat er nicht einen Gegner getötet. Warum soll er das tun, wenn er tatsächlich Hoshido verraten hätte? Es muss einen Grund geben. Bitte, hör ihm doch einfach zu. Danke, Bruder. Was zum Henker war das eine Technik, hey? Die können die Finale der Explosion einsetzen? Faszinierend. Das heißt nicht, dass ich ihm traue, aber ich höre mir an, was er zu sagen hat. Yeah. Der wahre Feind ist nicht in Nuo, auch nicht in Hoshido. Er ist woanders. Die Explosion in Hoshido, der Tod meiner Mutter, diese Ereignisse wurden nicht von König Garen in Gang gesetzt. Eine andere, starke und begierige Macht manipuliert uns alle. Das ist alles. Unser wahrer Feind ist der Grund für diesen Krieg. Das klingt mir nur nach einer lebhaften Fantasie und sonst nichts. Erleuchte uns bitte. Wer ist dieser mysteriöse Feind? Es tut mir leid, ich kann nicht viel sagen, nur... Obwohl, den Namen dürfen wir auch nicht sagen, ich dachte, den Ort dürfen wir nicht sagen. Es wird der Tag kommen, in dem sich der Himmel über Nuo und Hoshido verfärbt. Brauche Beweise für meine Worte, so treff mich an der bodenlosen Schlucht. Hältst du uns für Narren? Das tut euch ganz und gar nicht. Entschuldigt, mehr kann ich nicht sagen. Nun denn. Das war wohl reine Zeitverschwendung. Ich habe genug gehört. Schert doch weg. Husch, husch, weg mit euch. Wait. Warte, Bruder, bitte. Sakura. Bitte, nimm mich mit. Ich kann nicht besonders gut kämpfen, aber ich kann auch gewiss anders helfen. Sakura, warum wollt ihr? Entschuldigt, Yukimura, aber ich glaube, dass Michael die Wahrheit spricht. Wir brachten nicht viel Zeit miteinander, aber ich weiß. Ich kann es in seinen Augen sehen. Er versucht nicht, uns zu täuschen. Er sagt die Wahrheit. Milady. Das habe ich nicht erwartet. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich war an eurer Seite seit eurer Geburt. Ich spüre, euer Entschluss steht fest. Ich halte euch nicht auf. Nur versprecht mir, dass ihr vorsichtig sein werdet. Habt Dank, Yukimura. Bruder, ich bitte dich um dein Verständnis. Ich möchte Mila und Michael auf seine Mission begleiten. Wenn das dein Wunsch ist, dann tu, was du tun musst. Ja, ich möchte. Ja, ich will. Danke, Sakura Case. Danke, dass ihr mich glaubt. Lass uns aufbrechen. Zurück nach Wall oder was? Weil ich muss sie irgendwie davon überzeugen. Dieser See. Stimmt was nicht? In diesem See traf Asura zum ersten Mal. So viel seitdem in dieser kurzen Zeit geschehen. Michael? Verzeih, Sakura. Es gibt viel, was ich dir erzählen will, aber ich kann nicht. Nicht hier. Das ist schon in Ordnung, Michael. Ich glaube an dich. Ich sehe, dass du eine schwere Last an den Schultern trägst. Wenn dir nur auch nicht irgendwie helfen kann, dann... Thank you for letting me join you. I, missed you. I hope I can help. Ach, unsere kleine Schwester. Hörst du das? Kommt etwas näher? Warte, was so? Ist es ein Pegasus? Er kommt. Nein! Es ist Hinoka! Wieso nein? Ihr wisst, was das bedeutet, Hinoka und so weiter. Das kann nur übel ausgehen. Ich kann mir vorstellen, dass sie direkt uns anschließt, dass die wird sicher an der Meinung sein und so weiter und so fort. Weil wir uns ja offenbar gegen Hoshido gewandt haben, wird die sicher nicht gerade erfreut sein. Und da würde ich mal sagen, wir sehen uns wieder in der nächsten Folge. Wieder hier bei Fire Emblem Fates Vermächtnis. Nee, natürlich Offenbarung. Entschuldigung. Der alte Trott. Naja. In diesem Sinne, danke fürs Zusehen. Bis zum nächsten Mal bei Part Nummer 10 bereits. Ciao zusammen.